ihr wieder da sind. Und so schön, dass auch die Lola wieder da ist. Wir rufen sie grad alle miteinander. Eins, zwei, drei. Lola! Ich glaub, sie hat es gehört. Ich geh gerade mal schauen. Hallo? Hallo? Oh, Kinder, das ist ja gar nicht Lola. Nein, ich bin Nana und ich will auch mal dabei sein. Ja, Nana, das ist auch okay, das stimmt. Ja, wenigstens Hallo sagen. Und dann bin ich zu müde und kann grad wieder schlafen. Mach das, Nana. Tschüss. Ciao, ciao. Oh, voilà. Hallo, hallo. Nana ist ein Schlitzohr, gell, Kinder? Die ist einfach vorgekommen. Ja, Lola, aber ich glaub, sie darf auch mal, oder? Das stimmt. Aber eigentlich bin ja ich dran. Ja, aber Lola, kommst ja also auch noch dran, oder? Ja, das stimmt. Marissa? Ja, Lola? Du hast etwas gar nicht gesehen. Oh, Lola, was hab ich denn nicht gesehen? Kinder, was meint ihr, was hab ich nicht gesehen? Jetzt seh ich's, Kinder! Schaut mal am Hals von der Lola. Ja, genau. Schaut mal an meinen Hals. Schau mal. Eine Perlenkette, Lola. Ja. Und von wo hast denn du die? Die habe ich gemacht. Und ich will den Kindern etwas erzählen. Ja, Lola, also du wirst ja immer besser. Jetzt erzählst du immer mehr du. Ja, ich bin ja auch für Kinder da, oder? Das stimmt. Kinder, gell? Ich glaub, das ist okay. Die Lola erzählt uns etwas. Ja, nämlich müsst ihr mal die Perlen anschauen. So viele verschiedene. Weiße, blaue, grüne, gelbe, glitzerige. Die sind so verschieden wie wir alle. Aber das Beste ist noch, die sind so verschieden, aber die sind alle wunderschön, oder? Gell, das stimmt, Marissa? Ja, also die Perlen sind wirklich schön. Ja, und wir sind nämlich für Gott auch wunderschön. Auch das stimmt, Lola. Ja, und Gott hat uns nämlich so fest lieb und findet uns so wunderschön und hat so gern, wenn wir strahlen wie die Perlen. Ja, Lola, also das stimmt. Kinder, da gebe ich der Lola recht. Die sind wirklich so wunderschön, die Perlen, so wie ihr. Und Gott liebt uns alle und findet uns alle so wunderschön. Jeder genau so, wie er ist. Ja, genau. Und vielleicht haben ja Kinder auch Perlen und können Ketten machen. Und dann denken sie nämlich immer dran, wie wunderschön sie sind. Lola, das ist eine super Idee. Das können die Kinder grad selber entscheiden. Ja. Und ich gehe jetzt zurück, weil Nana will nämlich auch noch ein Kettchen und ich kann ihr ein bisschen helfen. Also, tschüss! Ciao, Lola! Ciao, ciao! Oh, hopp! Kinder, also das, was Lola jetzt erzählt hat, das stimmt. Und ich würde mich freuen, wenn ein paar von euch Kettchen machen, dass ihr immer daran denkt, wie wunderschön ihr seid. Und ich kann jetzt auch grad ein Kettchen machen. Tschüss miteinander!